Salut miteinander, Mr. J wieder am Mic mit ein paar ganz neuen News über Black Ops 2, ein paar Sachen über Herrschaft, die ich diese Woche erlebt habe und eigentlich öfters erlebe. Plus erzähle ich euch noch Sachen, die ich erlebt habe beim Zocken diese Woche. Und für mich ist es wirklich schlimm gewesen. Ich habe mich so beherrschen. Ich hätte schon fast Hodenkrebs bekommen, und zwar nicht nur im linken Hoden, sondern auch im rechten Hoden. Und zwar geht es wiederum um die dummen Camper im Modern Warfare 3. Ich reg mich immer wieder auf. Und zwar ist nicht irgendwie eine Prestige 20.000 oder 15 Millionen, sondern eine Level, was ist es, 20, etwa 20 die ganze Zeit in Ecke. Du bist schön an einer Killstreak dran und vielleicht packst du noch einen Mob und dann campt er in den Ecke. Und dann bringt er dich nochmal um, weil du einfach denkst, der campt nicht, der ist einfach einiges Mal da gewesen. Und da habe ich ihm eine Nachricht geschickt und gesagt, Gott verdammt, hör auf campen. Und was schreibt er mir zurück? Ja, ich soll mich nicht aufregen, ist ja nur ein Spiel. Ja, super, nur ein Spiel, gut, ich bin recht, dort hat er wirklich recht zu 100%. Aber schlimmer, er war 14 gewesen. 14 und ich lasse mir doch nicht von einem 14-jährigen, pubertierenden, pickelfressenden, nasengrübelnden, kleinen Teenie sagen, ich soll mich nicht aufregen. Das wäre mal der linke Hodenkrebs, den ich bekomme, am linken Hoden. Dann, was war sonst noch bei Herrschaft? Oh mein Gott. Einfach die Leute, die noch nicht begriffen haben, dass es bei Herrschaft nicht darum geht, alle 3 Flaggen zu holen, sondern dass 2 einfach länger. 50'000 Leute säckeln einfach zu einer Flagge und denken, ja komm, wir picknicken noch ein bisschen da und nehmen die Flagge auch noch gerade ein. Ja, und was ist das Ziel, oder? Was ist das Problem? Das hure Spawn-System löst sich auf und die spawnen überall. Und die Wahrscheinlichkeit, dass man dann von hinten verschossen wird, liegt etwa bei 100%. So, nach dieser ganzen Aufregung habe ich mir etwas gegönnt. Und zwar habe ich mir so Stickverlängerungen für den Controller gekauft. Ich habe sonst den Link nachher unter dem Video drin tun. Für was sind die eigentlich da? Die sind da, dass man eigentlich beim Zielen ein bisschen mehr Weg hat mit dem Stick. Das heisst, man hat mehr Zeit zum Zielen. Also es ist nicht mehr Zeit, das ist eigentlich falsch gesagt. Reagiert ein bisschen sensibler darauf aufs Zielen. Also kleine Bewegungen kann man wirklich gut machen, in einem guten Dreh mit dem Finger. Ja, und jetzt bin ich in der Angewöhnungsphase. Ich schaue mal, was das so bringt. Das heisst, momentan stirbt ein bisschen mehr, als ich eigentlich will. Aber ich bin zuversichtlich, dass die Sticks eigentlich etwas bringen. Und ja, ich tue den Link unter dem Video, da könnt ihr selber mal schauen. Müssen sie halt aus Deutschland importieren. Ich wüsste nicht, dass man sie in der Schweiz irgendwo kaufen kann. Wenn ich es aber finde, tue ich das dann im nächsten Video nochmal erwähnen. So, gut, jetzt bin ich wieder oben runtergekommen. Ich bin wirklich ruhig. Wusa, oder? Kennen wir alle. Wir haben nochmal etwas ganz Spezielles für euch. Und zwar haben wir jetzt Subscriber für Subscriber bekommen. Und wir möchten uns nochmal ganz herzlich bedanken. Und zwar machen wir das so. Diesen Samstag gehen der Rufus und ich Paintball spielen. Und da haben wir uns überlegt, was gibt es eigentlich Besseres, wenn wir schon so Zockfanatiker sind, so Ego-Shooter-Fanatiker, wenn wir nicht auch irgendwie ein kleines Film machen, um uns zu bedanken. Und zwar wird es so sein, wir werden am Samstag Paintball spielen und ich denke mal so ungefähr am Sonntag werden wir ein Paintball-Video drauf haben. Und ja, das ist so als Dank an euch und ich hoffe, ihr werdet Spass daran haben. Wir werden am Samstag sicher Spass haben. Dann kann ich meine Aggressionen auch wieder rauslassen. Rufus, es tut mir leid, wenn ich ein bisschen abschiessen, aber du weißt, was ich meine. So, jetzt noch kurz zum Hintergrundvideo. Dort spielt der Rufus mit der P90 mit einem Aufsatz, oder besser gesagt mit dem Aufsatz Schnellfeuer und Schalldämpfer mit der Goldig P90. Plus noch im Spezialistenmodus. Schaut es euch an, finde ich eigentlich eine recht schöne Moab. Schön seine Zone gehabt, wie immer, und immer hin und her gegangen und die Leute einfach wirklich schön überrascht auseinandergenommen. So, jetzt habe ich noch ganz kurz ein paar Infos über Black Ops 2. Und zwar wissen wir ja alle, wenn man Spiele vorbestellt,
bekommt man ja den DLC-Code über und mit dem kann man die Map Nuketown 2025 abladen. Was ist anders als dieser Map als bei Black Ops 1? Und zwar ist sie eigentlich erneuert worden. Die engen Gassen, die wir haben zwischen den Häusern und dem Gartenhagen oder zwischen dem Bus, die sind noch ein bisschen enger gemacht worden, also ein bisschen beengter ist. Und ja, die wird es auch im Zombie-Modus geben. Im Zombie-Modus gibt es sicher auch noch Nuketown. Ich gehe mal davon aus, dass sie nicht 1:1 so wird sein, sondern auch leicht wieder wird abgeändert werden, vielleicht auch ein bisschen vergrössert. Plus hat Activision jetzt nochmal etwas draufgehauen, wenn man vorstellt. Und zwar, wenn man das Call of Duty, wie gesagt, vorstellt, bekommt man nachher für den 16. bis 18. November, ist es Wochenende, doppelte EP. Also wirklich ein schöner Boost schon am Anfang, dass die Leute wirklich prestigen können. Das ist natürlich auch wieder ein Grund, wieso man das Black Ops 2 vorbestellen sollte. Meiner Meinung nach die beste Seite zum Games vorbestellen ist immer noch vogue.ch. Das sollte keine Schleichwerbung sein. Ich sage einfach vogue.ch. Ich bestelle meine Games immer dort und ich bin immer zufrieden. Und zwar, wieso? Einen Tag bevor sie in der Läden sind, habe ich es im Briefkasten. Und das ist einfach legendär, einfach der absolute Hammer. Plus habe ich noch eine Zusatzinfo und das betrifft natürlich nur die PC-Zocker. Activision hat ein neues Programm erstellt, ein neues Programm programmiert, sagen wir es so, wo das Cheaten in Black Ops 2 fast unmöglich macht. Ich denke mal, es wird immer noch die Cracks haben, die eigentlich nur Zahlen im Kopf haben, die das werden die irgendwie cracken können. Ich hoffe es natürlich nicht, weil Cheaten hat von mir aus gesehen im Multiplayer-Modus einfach nichts verloren. Gar nichts verloren. Da können wir als PS3-Zocker recht aufatmen. Die Wahrscheinlichkeit, dass die Leute bei PS3 zocken, sage ich, ist mal gleich 0. Über was auch die ganze Zeit diskutiert wird, ist über die Engine, die in Black Ops 2 gebraucht wird. Und zwar wird bei Black Ops 2 die Engine von Call of Duty 2 gebraucht. Das heisst, dass es die Engine ist, die in 2005 bei Call of Duty 2 gebraucht worden ist. So, jetzt muss ich überlegen, wegen der Zahlen, nicht, dass ich Mist erzähle. Natürlich ist das nicht so, dass sie einfach Ctrl-C, Ctrl-V, die Engine nehmen, Black Ops 2, juhu, wir haben es noch ein Spiel ist. Dass es nicht so gemacht worden ist, sondern die wird immer wieder perfektioniert. Sonst würde man es ja sehen. Und ich denke mal, der beste Beweis sind ja die Videos, die wir von der Gamescom gesehen haben. Jetzt auch mehrere Videos, die Intros, alles Mögliche. Also es ist wirklich saumässig mit den Lichtern, mit den Tiefen, mit den Schatten. Das bringt der Engine, denke ich mal, von 2005 nicht an. Darum verstehe ich jetzt ganz persönlich nicht, wieso Activision da zerfräst wird. Und ihr müsst natürlich nicht besorgt sein, dass Black Ops 2 nicht gut aussieht, nur weil es eine Engine drin hat von Call of Duty 2. Weil wir haben es alle selber gesehen, es ist einfach gut. Es geht nur noch einen Monat, bis Black Ops 2 draussen ist. Ich freue mich schon abartig drauf. Ich will mal wieder etwas Altes. Jetzt, oder? Von Activision. Treyarch habe ich langsam wieder gesehen. Activision weiss ich. Ist der Hammer gewesen, Black Ops 1. Und natürlich erwarte ich das auch von Black Ops 2. Wir haben für euch noch einen Twitter-Account erstellt, damit ihr immer auf dem Laufenden sind. Auf dem Kanal, neben der Facebook-Fanpage, die wir dort haben. Einfach draufklicken und ihr seid auf dem Laufenden. Wenn die neuen Commentaries kommen, die neuen Black Ops 2 News, die neuen Montagen, alles was auf dem Kanal läuft, sehen wir auch auf dem Twitter. So, und wie wir gerade sehen, schiebt der Ruf aus denen noch schnell die Moabs füllen. Wirklich schöne Moab, gut gemacht. Eines von meinen Lieblingsspielen ist einfach wirklich von A bis Z gut durchgespielt. Und ich denke mal, hätte ein bisschen mehr Zeit gehabt, wäre vielleicht noch ein Double Moab drin gelegen. Aber ja. Wo ist mir echt da durch den Ring gegangen? Ja, ein kleines Blackout. Also ich merke selber, ich muss langsam zum Schluss kommen. Ich rede nur noch irgendwie Keimsprachen, die ich selber nicht verstehe. Und wir wollen ja nicht, dass es am Schluss irgendwie ein Kommentar so tönt. Weil dann versteht ihr nichts, ich verstehe nichts. Und dann macht das Kommentar, denke ich mal, einfach wenig Sinn.
So, ich glaube, es ist fertig geschnurrt, ich habe genug Infos durchgegeben. Bald ist Wochenende, freut euch drauf. Ich freue mich schon. Abartig und wie gesagt, Samstag sind wir am Paintball spielen und ich denke mal am Sonntag wird das Video raufkommen, als Bonus für euch, für das, dass wir uns eigentlich bedanken wollen, dass wir doch noch jetzt langsam aber sicher mehr Zuschauer bekommen und auf das sind wir natürlich, kann man auch sagen, stolz drauf. Es macht uns immer noch mega Spaß, euch unterhalten und schreibt es in die Kommentare, tönt es liken. Nochmal ein Punkt, den ich wichtig finde, wenn es euch nicht gefällt, macht uns den Gefallen, drückt nicht auf den Dislike-Button, sondern drückt den Dislike-Button und schreibt noch einen Kommentar, was habt ihr nicht gut gefunden. Dann können wir uns vielleicht verbessern und bringen es doch auch noch so an, dass denen, wo es nicht so gefällt, auch noch Freude daran haben. So, in diesem Fall wünsche ich euch einen schönen Abend, bleibt fit, zockt ein bisschen, passt auf Campus auf, spielt anständig Herrschaft und ja. Und die das Commentary gut gefunden haben, ihr wisst, wo der Abonnier-Button ist, oben links draufklicken, Nachricht schreiben, wie gesagt. Macht's gut, habt Sorge, schönen Abend miteinander, Peace.